Hey, der Giftnebel kommt. Steig ein. Okay. Uah, wo bist du? Ich kann nix machen. Oh shit! Ja, ich bin jetzt auf der Wiesn, wo du vorher angeholt hast. Da ist ein Jeep. E6. Ja, der Jeep gehört mir. Das ist deiner, okay, nicht, dass ich auf, bist du auf so einem Wachturm? Nein. Oh shit, dann ist das wer anderer, der grad wegfahrt. Ah, da hinten! Siehst wer? Okay. Ich siech die. Also ich siech den Jeep. Ich komm mit einem anderen Jeep. Ja, passt. Ich hol die an. Genau zu der Stelle hier, oder? Ja. Passt. Bist du bei dem Wachturm? In der Nähe, da ist noch ein anderer Jeep da. Ich bin da. Der ist nur ein Häusl weitergefahren. Ich bin da. Ja, ich seh die. Passt. Da vorne ist einer. Wenn er nicht weit. Oh! Bist du das da oben? Alter, da kommen zwei Leute. Ja, ich bin das herum. Ja, dann komm, steig ein. Oh. Oh. Lass mich einer. Komm, steig ein! Weiter, go! Da kommen zwei Leute. Wo denn? Da ist noch einer gefahren und einer steht dort, ne? Geil, das haben wir schon wieder geschafft. Nice. Unglaublich geil. Ich schieß mal, ob das geht. Ja, geht. Ja, cool. Wo fahren wir hin? Hey, da links steht der Jeep, fahr zurück. Den killen wir. Direkt vor uns jetzt. Siehst du ihn? Na, wo? Ach so, aber ein Jeep steht da, den siehst du schon. Auf der Straße? Na, rechts neben uns, auf der Wiesn. Ah, da, ja, freilich. Ja. Das brauchen wir den, oder was? Das ist ein Winkel, wo ich nicht hinkomme. Also ich kann nicht nach oben oder so. Jetzt hat's gehen. Nein, jetzt nimmer, ja. Ja, brauchen wir den? Das ist ja ein normaler Jeep. Ja, ist ein Biofuel. Ah, okay, brauchen wir den wirklich? Nein, fahren wir, fahren wir. Weiter. Nachher werden wir ihn brauchen. Ja, wahrscheinlich. Alles in Ordnung, alles in Ordnung, kein Problem, Maxi. Alles in Ordnung. Wir brauchen ihn gleich. Oh mein Gott. Hey, Condition 97 %, also. Ah, jetzt kann ich besser zielen. Auf der Map, wir müssen nicht da hin. Ich würd sagen, wir verschanzen uns auf der Farm, oder? Wir müssen eigentlich nur im Westen jetzt. Oh. Da hat schon wieder wer geschossen. Boah, was ist denn das für eine Waffe, hey? Ich weiß nicht, die AK oder was, oder so eine kleine. Ja, MG, gell? Boah, ich weiß einfach nicht, was alles gibt mittlerweile. Ja, also. Ratatata. Ratatata. Oh, in 10 Sekunden wird schon das Gas released. Ich lad mal. Westen müssen wir. Ja, ich fahr jetzt nach links. Geil, geil, geil. Ah! Oh, shit! Ich hab mir gedacht, dass das ein bisschen smoother geht, Tommy. Da ist die Police Station, da müssen wir aufpassen. Ja, soll ich reingehen? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ich mein, das ist natürlich Waffen ohne Ende. Seit wann haben sie denn da überall Absperrungen gemacht? Ja, ja, das ist alles neu. Die Absperrung, die Türme. Cool. Und auch die Türme, ja. Ja. Taugt mir voll. Bei dem Damm, den haben sie auch komplett umgebaut. Da kann man jetzt runtergehen und so weiter. Das ist echt geil. Sind einfach fleißig dahinter, die Typen. Oh! Ja, da war ein wenig eine holprige Stelle dabei. Also das konnten sie auch ein wenig fixen. Dass man nicht über komplett im Arsch ist. Ich find's super. Hey, mein Campingplatz. Cool. Ja, ich würd eh sagen, wir verschanzen uns auf der Farm. Da, warte, fahr ein bisschen langsamer. Ich bin mir nicht sicher. Na, fahr zu, passt schon. Danke. Ja, natürlich könnte man da auch ein bisschen looten. Ja, aber da ist schon überall. Ist schon gelootet worden? Ja, ist schon gelootet, die Türen sind offen. Kann ich die eigentlich da schießen? Ich glaub schon, ja. Okay, dann mach ich's nicht. Ja, das war nett von dir. Ich weiß nicht, ob man's vom Auto aus kann, aber ich würd's halt einmal jetzt grad nicht ausprobieren. Grad nicht. Was ist denn da drin? Da rennt ja einer. Was? Ja. Ich seh leider nicht hin. Ach so, bist du in der Innenansicht? Da rennt einer im. Okay, wir müssen da parken. Ja, passt. Und außer. Der ist in der Scheune. Ah, da steht er schon. Siehst du? Da steht er. Ja, ja, ich hab grad auf ihn geschossen. Er hat sich grad verpisst. Da ist er. Oh, sind das zwei Leute? Na, passt schon. Deine Einschüsse waren. Der ist da jetzt umgerannt. Sollen wir ihm nachfahren? Alle. Du fährst. Oh, da kommt ein Auto hinter uns. Polizeiauto. Oh, da ist wer ausgestiegen. Oh. Wo? Da ist er. Ich hab ihn. Da kommt das Polizeiauto wieder. Oh, der fährt jetzt ab. Na, ich bin drüber gesprungen, da ist Da kommt einer! Hat der unseren Jeep geklaut? Oh shit, da schießt wer auf mich. Steig ein, steig ein, steig ein! Ah! Fahr, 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 fahr! Du fährst! Ich muss fahren! Oh shit! Oh fuck! Auf einmal kommt das wieder, ja. Was war das grad? Oh shit, ich muss mich verarzten. Holy shit. Ich freu mich grad, war cool, der Typ da erschossen. Max, ich muss kurz stehen bleiben, bitte. Ich muss mich verbinden, schnell. Geht das nicht drin? Nein, es geht drinnen nicht. Ich hab's vorher schon können. Ja, ich kann mir das Erste-Hilfe-Paket nicht geben. Oh shit, da ist er direkt. Ja, genau. Ein grünes Ding. Ja. Dort hinten kommt's Polizeiauto, steig ein, steig ein. Nein, das Polizeiauto kommt. Wo? Da hinten wieder, wo wir grad geflogen sind. Ja, aber ich weiß nicht, wo er jetzt ist. Da gibt's Waffen. Ja, schauen wir mal. Wer gierig ist, weiß das eh. Ja, freilich. Ich schütz die. Ein Sniper war ziemlich cool jetzt. Blue Camo Military Hunting Rifle. Nimm da alles. Pumpgun kann ich, glaub ich, nimmer mitnehmen. Aha. Aber die kannst du nehmen, wenn du magst. Ja, aber ich weiß nicht, ob ich jetzt aussteigen will. Ja, dann fahren wir. Oh Mann! Ja, gut, dass wir weitergekommen sind. Das Timing. Holy shit. Ich hab jetzt ein Hunting Rifle, schau dir das an. Nice. Alter, geil. Ja. Ziemlich wild. Ja. Darf ich sagen, jagen wir die Typen, oder? Ja, das ging sogar mit der, glaub ich, obwohl ich mit dem noch nie was getroffen hab, mit dem Scheißding. Echt nicht. Alter, was war das grad geil? Was ist da grad abgegangen? Und über den Jeep drüber gejumpt, das hab ich noch nie geschafft. Ja, stirbt man normalerweise. So, bleib einmal stehen da. Schießt wer? Wo? Ah ja. Ah, da hinten. Ah, siehst schon, auf der Hauptstraße. Auf der Hauptstraße. Muss mal da irgendwo stehen bleiben, damit ich schießen kann mit der Hunting Rifle. Soll ich weiterfahren? Okay. Kannst du ruhig machen. Ja. Ich bring's ein wenig durcheinander. Schießen kann ich nicht. Okay. Okay, das ist aber schon ein bissel, also recht weit zoomen kann man da nicht. Okay. Hat das vielleicht wieder so Kisten, aber, ha? Das war cool. Ja, ich schau grad, aber ich hab. Ah, da fliegt er. Ah, da hinten. Ja, sollen wir noch hinschauen? Ja, alle. Dann kannst du da auch noch so einen Sniper Da vorne, da läuft wer hin, zur Kiste direkt. Oh, echt? Ja, direkt bei der Kiste ist einer. Scheiße, ich seh ihn nicht. Damn it. Ich seh ja, ich seh's grün rauchen, aber ich seh ihn nicht. Ich tu schießen, glaub ich. Ja, tu das. Ich komm auch hin. Ja, komm her. Ich seh ihn nimmer. Shit, ich seh ihn nimmer. Weißt nicht, wo er hingerannt ist? Nein. Und ein Jeep kommt auch noch. Oberhalb. Okay, Typen also. Hab verloren. Der ist aber eher auf deiner Höhe gewesen und vielleicht rennt er weiter. Und der Jeep kommt oberhalb. Und da schießt noch wer. Da schießen wir uns hoffentlich nicht gegenseitig. Bist du das, der da vorne rennt? Nein, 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 nein. Das ist der Typ bei der Kiste. Mit weißem Ding? Seh ich nicht, ich seh nur schwarz. Scheiße. Das ist aber der Typ, ich bin im Auto. Du bist im Auto? Ja. Okay. Oh shit, da kommt wieder was. Oh, schnell, renn weg. Oh, oh, oh. Wuhu! Ich hab die Schatten von den Raketen auf meinem Auto gesehen. Hey, Maxi, bist du das, der da mit dem Jeep runterfährt? Ja. Da rennt er. Der Typ ist da. Ja, rechts hinten. Seh ihn nicht. Da hinten rennt er. Ja, da schießt er. Ja, ich probier's. Warte mal. Ich seh ihn nicht mehr. Holy shit. Ah, da hinten ist er gewesen grad. Glaub ich. Ja, ich seh ihn nicht mehr. Das gibt's ja nicht. Wie noob-mäßig war denn das jetzt, dass wir den nicht gekriegt haben? Ja, du fährst da um und um, gell? Ja. Ich fahr da um und um, immer noch. Okay. Ah! Er rennt auf, am Berg rennt er auf. Ist C5 noch im Rahmen? Ja, wir sind genau drin. Grad nachgeschaut. Also so, dass ich ihn halt schön erschießen kann. Ja. Bitte, positionier mich bitte so, dass ich ihn schön erschießen kann. Da hab ich ihn das letzte Mal gesehen. Da ist er runter. Da kann er natürlich jetzt überall sein, eh klar. Positionier mich. Da kann er jetzt natürlich überall sein, ja, haha. Ja, dann. Ich glaub, das bringt nix, ehrlich gesagt, jetzt, dass wir da reinfahren blind. Das ist richtig. Also ich würd da gar nicht so weit viere fahren, weil der wartet auf uns. Ja. Wow, da kommt. Ah! Pig. Ich schieß ein bissel auf den Typen, oder? Ah! Ah, ich muss schauen, dass das Auto. Wir fallen da runter. Ja. Oh oh. Das ist nicht so einfach zum Fahren. Was ist denn gescheiter? Ein Colt zum Zerstören vom Auto, oder? Wahrscheinlich, gell? Eine kleine auf alle Fälle. Eine kleine. Da vorne rennt einer. Ah, da rennt einer. Warte, bleib stehen. Ah, bleib stehen! Ich möchte den erschießen mit meiner Sniper. Voll vorbei. Was, voll vorbei? Voll vorbei, schon wieder. Scheiße, der ist weg. Ich hab ihn rennen gesehen. Ja, aber jetzt ist er weg. Ich glaub, der wartet da oben auf die, da einsteigen, Harry. Ja, ich komm ja schon. Lass mich nur kurz nachladen. Nein, ich bin nur so froh, dass wir mal gemeinsam unterwegs sind. Ja, ja, sagt mir voll. Freu mich grad. Deswegen bin ich grad so umsorgt. Umsorge dich grad. Gut. Dann schauen wir mal. Da hinten kommt die nächste Crate. Da ist sicher Action. Wo meinst du, dort hinten? Hinter uns. Ach so, hinter uns, ja. Ich schau grad da runter, nicht, dass da jetzt wer aufrennt. Ja, du brauchst dich nicht fürchten. Die letzten, nein, es geht um die letzten. Also da links oben, siehst du das? Da links oben. Jetzt siehst du es nicht mehr. Da war die Crate. Ja, ich seh's. Ich hab's gesehen. Fahren wir hin. Mit einem größeren Bogen. Die größten Noobs da vorne. Im Auto die ganze Zeit. Im Auto, aber da. Boah, hey, aber da wird mir direkt schlecht. Oh shit, oh shit. Kannst du nicht weniger holprig fahren, Maxi? Das ist mir ein bissel zu wild. Oh Gott. Was meinst du mit schlecht? Soll ich da jetzt reinfahren? Ja, ja, klar. Fahr rein. Ja, genau, fahr. Was meinst du denn damit? Ja, weil da die Crate ist. Da schon? Nein, das ist irgendwo dort hinten ist. Ja. Da ist. Ja, ah, da unten ist eh wer. Warte. Ey, den da schießt. Steig aus. Ja. Schieß gleich. Wo ist er denn? Da unten, er ist schon ausgestiegen. Ah, ist schon ausgestiegen. Gut. Bitte schießen. Ich hab ihn. Entschuldige, Harry. Passt voll, Maxi, aber da schießt noch wer Vollgas. Ja. Ich weiß da hinten. Genau wo. Boah. Beim Polizeiwagen. Okay, den seh ich. Ah ja, da fährt der andere Jeep noch. Okay, krass. Holy shit, hey. Medkits, da schießt wer auf mich. Ich hab ein Medkit. Ja, nein, ich mein, so, holy shit, holy shit, das Auto! Bist du da drin? Ja, ich war da grad drin. Ich hol mir einen Jeep. Ja, dann musst du aber aufpassen. Ja, dann schieß auf ihn. Ich weiß nicht, wo er ist. Oh fuck, oh fuck. Wer gibt da grad so Gas? Die Spinner. Der Typ da beim Polizeiauto. Ich komm mit einem neuen Jeep. Okay. Das ist schon wieder absurd. Ich bin da, gell? Ja, ich seh dich. Ja. Passt. Das Polizeiauto fährt da mal um. Oh, der ist ausgestiegen. Ja. Er schießt grad auf mich, auf uns. Hey, der Giftnebel kommt. Steig ein. Okay. Uah, wo bist du? Ich kann nichts machen. Oh shit! Du hast ja Glück gehabt, weil da unten sind grad die Bomben mit der Luft gegangen. So geil. Hey, da oben hat auch wer geschossen. Wo bist denn, Maxi? Maxi, da oben schießt wer. Ja. Ah, da is wer. Da is wer. Ah, ich bin tot. Boah, net. Holy shit. Sag net. Au, ja. Ich hab noch net gesehen. Oh Mann, saugut. Voll die Noobs, alter Schwede. Die Szene war geil. Los, steig ein und auf einmal fliegt er vorbei.